Nicest Kaffee. Ja. Nein, ist Photoshop. Ey. Marc, schau mal. Da ist mir auch ein bisschen Photoshop. Ja, aber soll ich jetzt zurückschreiben werden? Keine Ahnung, schreib. Digga, wen willst du hier ficken? Alter, gute Idee, Mann. Photoshop war ein Joke. Ich war da nicht mal wach. Wie ist der Kaffee? Das hat ja überhaupt nicht mit dieser Konversation zu tun. Aber egal. Wahrscheinlich gut. Aber ich kann ihn nicht trinken, weil Milch ist Gift. Jetzt macht eh dann auf Milch ist Gift. What the fuck? Aber nicht, wenn er zum 3 Nacht trinkt. That's my boy. Nicht, wenn er's am 3 in der Nacht trinkt. Wieso? Was passiert denn? Ich glaube, ich verstecke mich dann einfach für 24 Stunden. Dann kommt eine Kanone und schießt den Boden zu Lava. 1, 2, 3. Ich mache dann aber einfach einen Dab und dann winde ich die Kugel weg. Ha! Und dann sagt sie Mannequin, Tag wie dich. Und dann noch YouTube Rewind, dann geht's wieder zurück. Aber wenn ich den Musical.ly aktiviere und die Geschwindigkeit auch von allem kann kontrollieren kann, kann ich ja easy ausweichen. Ah. Ich setze dann halt einfach den Boomerang von Insta ein, so dass die Kugel immer wieder zu dir zurückkommt. Aber wenn ich dann Swiss Tube 2 Verpackung nehme, was machst du denn, hä? Dann rufe ich meinen Hund, zeige auf deine Zweifelpackung und befehle ihm, bring's mir Doggy. Bring's mir Doggy, bring's mir Doggy. Hey. Alter, ich habe einfach keine Lust mehr auf das kindische Zeug schießt mich an und das YouTube-Trend-Zeug. Bei mir ist halt Everyday Saturday. Bye. Alter. Fuck. Mann. So, das war's jetzt mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr habt es lässig gefunden, den kleinen Comedy-Sketch. Ich mache nicht so viel Comedy, aber ich habe probiert, mal etwas Lustiges zu machen. Eben, wie gesagt, das Jahr ganz viel ausprobieren, ganz viele neue Sachen machen. Auf jeden Fall haben meine Mitleute, Marc, komm doch mal dahin. Hey. Der Marc hat auch ein Video gemacht, das jetzt auch online ist. Checkt es ab, Link in der Videobeschreibung. Und der Adi hinter der Kamera. Boah. Genau, schaut sein Video an. Link ist auch unten in der Videobeschreibung. Er hat auch einen nice Vlog gemacht vom heutigen Tag. Und ihr habt Spass gehabt. Abonniert einfach Gian Maria Finger, Gott verdammt noch einmal. Dann sehen wir uns beim nächsten Video. Mach weiter, Alter! Aber nicht, wenn es am 3 Uhr nach. Ja, dann kommt der Boden und dann. Hey, weiter, weiter, viel weiter, viel weiter. Nochmal, nochmal. Oh yeah, man's focused. Ist gut. Alter, dann rief ich meinen Hund, zeige auf meine Zweifelbefuckung. Befuckung. Befuckung.